Cool, ne? Ja, irgendwie missen wir die öfters hier, wa? Jetzt ist die da wieder im Schilf verschwunden. Ja, ich will wissen, was die da im Schilf treibt. Na, oft sind die, wie die da noch ausschaut. Oben ohne Sonne. Das schneit da so, das Schilf. Da ist in der Nacht Sodom und Gomorra. Jetzt, wenn du mit deinem Handy startest, dann kannst du sogar in Chat sehen, oder? Ich weiß gar nicht, ich hab das noch nie gemacht. Live-Chat. Wie geht das jetzt? Alle Mitteilungen werden angezeigt. Ja, das klingt ja gut. Vom Privatstrand am Chiemsee bist du. Genau. Da müsste man fast schauen, wie weit das der da reingeht. Siehst du, wie weit das da? Irre. Siehst du, wie weit das die Boote draußen sind? Stell dir vor, Italien, da hat alles Reihe an Reihe liegen, wie so Sardinen, wie in einer Sardinendose. Und da haben wir den ganz, alles für uns, oder? Oder Freibad. Yalla, yalla, yalla. Yalla. Und da hast du mal einfach alles für dich. Aber in die Berg drin ist ganz schön neblig, gell? Siehst du das? Da ist kein schönes Wieder drin. Oh, der Bernie schreibt, warum vertikal? Ich weiß nicht, ob das hockt. Achtung, Ausrichtung nicht verfügbar. Drehen Sie das Gerät zurück, sagt er. Das hast du schon mal gehabt. Das hab ich schon mal gehabt, genau. Jetzt warte mal. Boah! Ja, das ist ja noch schlimmer. Das ist ja noch schlimmer wie vertikal. Schau mal. Aber irgendwie kann man das. Ach, das hab ich auch schon mal umgestellt gehabt. Ich weiß nicht, Bernie, keine Ahnung. Ich hab das falsch gestartet. Ich hätte das vertikal starten müssen. Ja, Christian, servus. München, pass auf, München liegt in der Richtung. Da hinten führt die Autobahn vorbei, Salzburg, München. Und immer da, wo der ganze Smog ist da oben, da ist München. So. Warte. Und? Der hat ein bisschen verzögert. Na ja, gut. Das schaut ja noch schlimmer aus. Ja, das andere vertikal. Ich weiß schon, ich hab das horizontal gestartet und irgendwie muss man das horizontal starten und dann geht das. Aber ich mag jetzt nicht ausschalten. Wenn man jetzt denkt, ein Livestream, live vom Chiemsee. Wie gesagt, wir haben heute so eine Geheimstelle gefunden. Wir haben da alles für uns allein. Das ist einfach traumhaft. Das Einzigste, was fehlt, ist der Steckerlfisch, gell? Ja. Und das Bier. Und das Bier. Die Bavaria Dani. Und die hat einen Sonnenbrand. Kann man das erkennen? Super. Also knallrot, knallrot. Ja, Bernie, komm, schwing dich in dein ganzes Auto, komm runter, nimm Steaks und Würstel mit. Dann können wir grillen. Grillstelle haben wir auch, schau. Und da, ja, das ganze Filmzeug, was die. Aber ich bin jetzt gespannt. Nein, Mücken haben wir nicht so viel. Na, eigentlich nicht. Also Mücken hat's eigentlich geheißen, ist eine Mückenplage, aber ich hab jetzt in Autan gebadet und da fehlt sich nichts. Also Mückenplage haben wir jetzt eigentlich nicht. Ja, bis du wieder daherfindest, Bernie, ist das Grillzeug schon wieder weg. Aber ich probiere heute einen Sonnenuntergang zum Filmen. Genau, guck. Mal schauen, ob das was wird. Du bist ja auch so ein Time Warp Fan. Ja, mal schauen. Jetzt geh ich nochmal ins Wasser rein. Also das Wasser im Chiemsee ist wirklich brunzwarm wie in der Badewanne. Also Abkühlung ist das net. Und vor allem, da geht's ungefähr 1 Kilometer knöcheltief rein. Das ist irgendwie so ein alter germanischer Opferschrein. Genau, da werden die Seegänse werden da anscheinend geopfert. Ja, Zeitraffer, ja, mal schauen, ob's klappt. Aber das Wasser brunzewarm. So, jetzt werd mir gleich das iPhone ins Wasser fallen, dann fluch ich. Aber es ist halt wirklich total klar. Also ich bin jetzt da so weit herin. Hier. Libelle. Jetzt gehen wir mal dahinter. Da hab ich irgendwas ganz Cooles entdeckt. Jetzt mal schauen. Aber ohne Schuhe kannst du es vergessen. Also ohne Schuhe bei die Steine. Ich weiß net, wie wir das als Kinder gemacht haben. Wo war jetzt das? War das noch weiter draußen? Ah, da, das war nämlich total komisch. Schon. So ein riesiger Steinhaufen im Wasser. Das erkennt man fast nicht. Jetzt mal schauen. Genau. Vor allem ist das ein riesiger Steinhaufen und dann überall. Ey, ihr scheiß Fische. Dani, die Fische hauen ab, wenn ich komm. Hä? Also normalerweise schwimmen da ganz kleine Fische überall rum. Aber die werden wahrscheinlich wissen, dass ich Hunger hab. Die werden abhauen, weil ich Hunger hab, Dani. Das sind also richtig geile Motive, gell? Also sowas lieb ich ja. Sowas lieb ich ja. Der Olaf. Ah, der Olaf ist da. Hallo, Olaf. Ja, wie gesagt, wir müssen mal ein Treffen hier unten machen. Da kommt der Bernie ja. Mal irgendwie so am Privatstrand. Ja, jetzt war kurz die Verbindung weg. Wie gesagt, machen wir ein Treffen. Gut, der Ehrenwerte hat jetzt so ein Schloss, das Rock Castle. Ich hab jetzt aber so einen Privatstrand. Cool wär ein Schloss hier, gell? Kann man da eigentlich zoomen? Ja, das wackelt schon sauber, gell? Na gut, dann werd ich jetzt zusammenpacken und dann wieder zurück nach Traunstein. Wie gesagt, das sind 10 Minuten von hier. Badenixen haben wir auch da. Nixen, Wichsen. Vögelnde Libellen. Sagt man nicht. So Leute, dann wünsche ich euch noch einen schönen restlichen Abend. Ciao, ciao. Tschüssi. Tschüssi. Preis. Pfiat di, habe die Ehre. Pfiat di. Gell, Bernie, und da fahren wir mal runter, wenn du in der Gegend bist. Ciao, ciao.